Mein Name ist Matthias Leupold. Ich war politischer Gefangener in der DDR 1982. Also zu meiner Kindheit ist zu sagen, dass meine Eltern relativ gut situiert in der DDR waren. Ich bin 59 geboren. Meine Eltern hatten an der Kunsthochschule Weißensee studiert. Meine Mutter war Modedesignerin und mein Vater war Szenenbildner. Beide waren auch Mitglieder der Sozialistischen Einheitspartei Deutschlands. Ich war Themenpionier, ich war FDJ-Mitglied, ich bin zum Militär gegangen. Und vielleicht der erste kleinere Bruch war das Schreiben eines Aufsatzes, Berlin ist auch im Januar schön. Ich hatte den Aufsatz so konstruiert, dass in der Mitte des Aufsatzes, also am Anfang hört man, wie schön Berlin eben so ist mit Eiszapfen und Schnee. Und dann klingelt plötzlich der Wecker in dem Aufsatz. Und ich schreibe, wie tatsächlich ist. Ich wohnte in der Nähe vom Gaswerk. Das heißt, meine Mutter konnte gar nicht die Wäsche rausstellen auf dem Balkon, weil die in Kürze schwarz war, von dem Ruß, der da runterkam. Viele Leute waren krank eben auch. Die Straßen waren, wenn es mal geschneit hatte, sofort eben auch grau und verschmutzt. Und so was hatte ich dann quasi in den Aufsatz reingeschrieben und bekam dann eine 4 oder eine 5, also schlecht. Und dann bin ich zu ihr hingegangen und sage, ich habe da einen guten Aufsatz geschrieben, wieso denn jetzt so eine schlechte Note? Naja, wenn Sie den Aufsatz nochmal abschreiben, bis zu dem Moment, wo der Wecker klingelt, kriegen Sie eine 1 oder eine 2. Und ich habe damals den Aufsatz tatsächlich nochmal abgeschrieben, also wenn man so will, war ich da Opportunist. Und habe dann eine 1 oder 2 bekommen, aber das war für mich so der erste Mal so ein Bruch. Und dann setzte sich das eben fort bei der Zeit beim Militär. Und was man da so erlebte, wie dann sozusagen der Sozialismus versuchte, sich zu verteidigen, da wurde einem ganz anders, ja. Das war, glaube ich, nicht nur für mich, sondern für viele Menschen, die da so jung zum Militär eingezogen wurden, 18-jährig, ein Bruch. Da stimmte vieles nichts von dem, was gesagt wurde. Also zunächst mal wollte ich nicht fliehen, sondern mein Freund Jürgen. Und der wollte eigentlich, wenn man es genau nimmt, auch nicht mal fliehen, sondern der wollte nur zu seinem Bruder, der war in Hamburg schon. Und Jürgen hatte sich irgendwann entschlossen, nach Hamburg zu gehen, aber er war auch mit dem System hat er sich komplett überworfen. Er war auch beim Militär das Gleiche erlebt. Wenn er zu seiner Freundin ging, unerlaubt über einen Zaun kletterte, ich meine, wir waren junge Leute, da hat man mal Liebe gesucht, nicht? Ja? Dann haben die auf ihn scharf geschossen. Nicht? Das darf man nicht vergessen. Es war andere Verhältnisse, als man die heute so kennt. Na, jedenfalls hat Jürgen dann den Plan seines Bruders wiederholen wollen, und zwar mit einem Schlauchboot von Bulgarien um den Eisernen Vorhang herum am Schwarzen Meer in die Türkei zu paddeln. Und ich hatte ihm geholfen, insofern, dass ich mit ihm ihn gefahren habe, also das Auto meines Vaters geliehen habe. Mein Vater dachte, das sieht er nie wieder, mich auch nicht, ihn auch nicht. Der hat sich schon gedacht, was passiert, aber wir haben es nicht erzählt. Und dann sind wir halt nach Prag gefahren, haben das Schlauchboot gekauft, aber es gab keine Paddel dazu. Und es gab auch keine Paddel in Bratislava, es gab auch keine Paddel am Balaton, es gab keine Paddel am Budapest. Und es gab auch keine Paddel in Bukarest, und am ganzen Schwarzen Meer gab es auch keine Paddel zu kaufen. Und dann ging unser Fahrzeug kaputt und dann standen wir da mit einem kaputten Auto und einem Schlauchboot ohne Paddel. Also ging es wieder rückwärts. Dann das letzte Geld, was wir gehabt haben, haben wir in Schnaps gesteckt und noch was getrunken. Und dann gewartet auf Ersatzteile 14 Tage. Das hat unser Geld aufgebraucht. Das war ja sehr knapp bemessen, nicht? Also das vergisst man heute oft, dass die DDR-Bürger ja oft finanziell auch sehr, sehr auf schmalen Fuß leben mussten letztendlich. Ne? Boltenhagen, also Lübecker Bucht, da gab es auch so eine Idee, mit dem Neoprenanzug zu schwimmen. Und es gab dann noch die Idee, mit dem Neoprenanzug vom Karl-Marx-Denkmal in Stralau durch die Rummelsburger Bucht da zu tauchen, was lebensgefährlich gewesen wäre, weil die Mauer, die man sonst oben sah, die gab es auch im Wasser als Gitter. Und das wussten wir natürlich nicht, weil man natürlich ins Wasser nicht reingucken konnte. Und Jürgen wollte da eigentlich tauchen. Da hatte ich auch überlegt, mitzutauchen. Wir haben aber die Sauerstoffflaschen nicht bekommen. Die konnte man nicht einfach im Laden kaufen wie heute, nicht? Am Ende haben wir diese Pläne auch alle verworfen. Und dann hat er seinen Bruder angesprochen, ob der eine Fluchthelferorganisation engagieren würde. Und diese Fluchthelferorganisation vereinbarte dann mit Jürgen einen Termin. Jürgen fuhr nach Falkensee, stieg dort in ein einfaches Fahrzeug, kurz vor dem Grenzübergang dann in den Kofferraum, wie das dann üblich war, und wurde am Grenzübergang dann aus dem Fahrzeug geholt. Er beschrieb den Moment des Verhaftens so: Jürgen war im Kofferraum, der Wagen wurde zunächst mal in eine Leichtbauhalle gefahren. In dieser Leichtbauhalle standen 30
Soldat mit Maschinenpistole im Anschlag, als der Kofferraum aufging. 10 Schäferhunde waren noch zugegen. Und er wurde wie ein Schwerverbrecher, Mörder oder so aus dem Kofferraum geholt und dann nach Schwerin gebracht und später nach Hohenschönhausen. Und dort in Schönhausen musste er dann zu Protokoll geben, wer von seinen Fluchtplänen wusste, wer ihm geholfen hatte. Hat er zunächst seine Freundin angegeben, die war 16 und kam nicht in Haft. Und dann hat er mich angegeben und dann kam ich in Haft. Später aus den Akten wissen wir, dass nicht unbedingt seine Angaben aus dieser Vernehmung nur dazu führten, dass ich inhaftiert wurde, weil er wurde von mehreren Menschen auch verraten. Unter anderem ein Mitglied der Fluchthelferorganisation hatte diese Flucht verraten, ein Mitschüler von uns beiden, der zunächst mal angab, auch in Bulgarien mitpaddeln zu wollen, aber da schon nicht auftauchte. Aber der hat also bei mir hat er über 10 Jahre Berichte über mich geschrieben und dann Decknamen logischerweise, weil er inoffizieller Mitarbeiter war. Nicht? Seit der 11. Klasse. Ja, ich habe, glaube ich, über 500 Seiten Berichte von ihm. Ja, ja. Wie lange waren Sie da inhaftiert? Ich war 5 Wochen. Das ist relativ kurz, wenn ich das mit anderen Zeitzeugen vergleiche. Also die durchschnittliche Haftzeit in Hohenschönhausen war, sagen wir mal, 3 Monate. Heute wird es beschrieben, sozusagen, dass in dieser Haftanstalt psychische Zersetzung betrieben wurde. Das hat man natürlich nicht gesagt, die kriegt am Eingang. Da gab es keinen Merkzettel, so jetzt wie sie werden psychisch zersetzt, sondern man erlebte das einfach. Und die eben länger drin waren, wurden eben noch stärker zersetzt und die eben kürzer drin waren, wie ich eben kürzer. Aber bei mir war es eben so, ich bin zunächst mal am 28. Januar verhaftet worden und dort bin ich einen ganzen Tag verhört worden. Nachts hatte ich ein paar Stunden Ruhe und am nächsten Tag bin ich über eine 3-stündige Irrfahrt in einem geschlossenen Fahrzeug ohne Fenster, ohne Licht, also im Dunkeln, mit Handschellen nach Hohenschönhausen gebracht worden, wusste aber nicht, wo ich war. Ich habe das erst erfahren an dem Tag, wo ich wieder zurück in die Freiheit kam. Das war mehr oder minder ein Zufall, weil die Augenbinde, schwarze Augenbinde, die man mir um die Augen gemacht hatte, die war verrutscht und beim Rumfahren und ich konnte sehen, wo ich war. Aber dieses Gelände Hohenschönhausen war mir als Prenzlauer Berger nicht bekannt. Also in Stadtplänen war das nicht verzeichnet und gesperrte Gebiete waren auch a priori für jetzt Ostberliner nicht so was Besonderes, weil 100.000 sowjetische Soldaten lagen ja in und um Berlin herum. Und statt Sicherheitsgebiete gab es auch 2 Militärgebiete von der NVA. Also für uns war eigentlich in den 70er, 80er Jahren, das kann man sich heute schwer vorstellen, Berlin ja immer wie so in einem Vorkriegszustand, Nachkriegszustand. Nicht? Also Militärtransporte, Tiefladerwaggons neben der S-Bahn herfahren mit Panzern und Haubitzen drauf. Das war für uns komplett normal. Da haben wir dann nicht sofort einen Schreck gekriegt, wenn da ein Schild steht, militärischer Sicherheitsbereich. Ja, da gab es da viele. Ja. Also die Verhöre waren für jeden Gefangenen unterschiedlich, weil die auch alle einen anderen Vernehmer hatten. Ich hatte einen und der war mal kein hysterischer Typ, hat mich kaum angeschrien, also höchstens 1, 2 Mal. Ich musste auch nicht auf meinen Händen sitzen wie andere Gefangene dort stundenlang auf dem harten Schemel. Ich habe halt zwar auf dem Hocker gesessen, aber nur auf dem Hocker gesessen. Meine Erstvernehmungen waren eben lang da, so 10, 12 Stunden in der Normannenstraße da schon. Und dann war das immer Montag bis Freitag, so 8 bis 13 Uhr und 14 Uhr bis nachmittags, abends oder spät. Und anschließend immer noch 2, 3 Stunden warten, bis der Vernehmer dann den Bericht fertig in die Maschine geschrieben hatte, weil mit dem musste man gleich vor Ort noch abzeichnen. Sonst konnte man aus dem Vernehmerraum nicht raus. Ich habe in meiner Haft nur 3 Leute gesehen, das heißt die 2 Mitgefangenen. Alle anderen Menschen, die da mich geführt haben oder mal das Essen brachten, die hat man entweder gar nicht gesehen, also von denen, die das Essen brachten, hat man nur die Hände und das Revers gesehen, man durfte denen nicht ins Gesicht gucken. Und die Leute, die einen geführt haben, die haben einen oft nur ein einziges Mal geführt, die konnte man gar nicht wiedererkennen, weil das nächste Mal war jemand anders da. Das war mit Absicht durchgemacht, wir hatten nur Nummern. Ich war 118.3, das heißt, man wurde mit einer Nummer angesprochen und das hatte 2 Richtungen. Einmal sollte der Gefangene ja zersetzt werden und zum anderen sollte der Abführende auch nicht wissen, wen er vor sich hat. Ich war 22 Jahre alt und habe in Hohenschönhausen meinen 23. Geburtstag gefeiert. Ich würde sagen, mein ganzes Leben verändert. Nicht? Ich glaube, ich habe schon vorher fotografiert, aber was ich dann fotografieren würde, stellte sich dann durch diese Haft raus. Und ich bin dann eigentlich hauptsächlich gegangen, weil meine Ausstellungen quasi alle geschlossen wurden, also im Bauhaus Dessau und auch in der Hochschule für Bildende Künste auf der Brühlschen Terrasse in Dresden. Das wäre ein sehr prädestinierter Platz dort. Auch die ist verhindert worden. Das ganze Gebäude ist, obwohl die Ausstellung hing, in Dresden von Staatssicherheit umstellt worden, sodass keiner die Eröffnung besuchen konnte. Und ich bin ja dann am 29.10.86 nach Westberlin ausgereist, nach einem
Ausreiseantrag, Familienzusammenführung fingiert. Also die Frau, die ich da angab als zu heiraten, das war eine Freundin von mir, die war schon ausgereist, aber war nicht meine Geliebte oder so. Also die wollte nicht heiraten, die mich auch nicht. Also war eben von ihrer Seite ein Freundschaftsdienst. Dann haben die mich immer noch ein halbes Jahr in West-Berlin noch abgehört und beobachtet und so. Das haben die aber mit ganz vielen gemacht. Also ich glaube, man kann aus jeder Zeit was für heute lernen. Aus der DDR-Zeit würde ich sagen, die Menschen müssen wieder mehr Zivilcourage haben. Also ich wünsche mir, dass die Leute einfach ihr Bauchgefühl hören und das hat ja eigentlich jeder, ne, so. Und eben einfach auch mal sagen, nö, mit mir eben nicht. Sachen, die dann nicht vielleicht dem Mainstream entsprechen, nicht gleich mal als Verschwörungstheorie in irgendeine Ecke packen, sondern erstmal nachfragen, was sind denn hier die Fakten und wer behauptet hier wirklich was? Denn ich sage mal, fast jeder Krieg fing ja mit einer Verschwörungstheorie an.